Sing Song. Sing Song. A joyous land filled with light and music. Let us silence their wailing voices once and for all. This land is defended by Lord Darius, a far tougher opponent than Lord Antonius. Only by harnessing the forces of dark magic will you defeat him. Build a library to attract warlocks to your cause, and they will reveal to you the secrets of the arcane. Okay, also, mir müssen den Lord Darius kaputt schlachten. Zum das machen, brauchen wir schwarze Magie. Und zum Schwarzmagier überkommen, also Hexenmeister, Warlocks, müssen wir eine Bibliothek bauen und unsere Kreaturen im Trainingsraum trainieren. Zusätzlich neue Zaubersprüche erforschen. Los! The good Lord Darius presents himself against you now. He's more worthy as a foe. But use the rooms you won from Smilesville to good employ, and you'll slay him dead just like Antonius. Ja, eben wie gesagt, wir müssen ihn abschlachten mit den neuen Räumen. Und genauso wie der Lord Darius, der von vorher. Library. Training room. Los. Ah, da First, ist build a das lair, Portal. And then a hatchery. Then claim the portal near your dungeon heart. Ah, ich kann gerade so, ja. Und da ein paar Hühnli. Da ein Trainingsraum. Ja, komm. Ich hoffe, es hat Platz. Ah, da, so. Gut. Ja, komm. Das könnt ihr auch noch machen. Da haben wir jetzt schon eben zwei Zaubersprüche, die wir können erforschen können. Du kannst gleich mal anfangen erobern. Los. Du gehst da noch graben. Los. Los. Und los. Jetzt müssen wir halt geschwind warten, bis die ihre Arbeit da haben. Sind wir einfach zu langsam, aber ich, ja. Das löst sich jetzt dann bald, das Problem. Es geht halt immer ein bisschen länger, wenn die Mauern schon verstärkt sind. Also da braucht es ein, zwei Schlägli und dann ist das gut. Los, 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 erobern, erobern, erobern. Ah. Gut. Ah. Graben hat immer Priorität 1 für die Imps. Also ihr seht, der rennt jetzt gerade über. Die tun noch ein bisschen weitermachen, weil sie schon dran sind. Also normalerweise hat es Priorität 1. The library, where warlocks wise can hone their evil craft, perfecting spells for you to cast at Nur good genug Cash. Wir machen mal so ein Neuner. Das ist immer das Minimum. 9 ist immer so, dass es einfach so eins in der Mitte gibt. Da sieht man oben rechts. Also da steht es dann. Claim the portal. Zwei Plätze hat es jetzt zum Forschen. More gold. Und es sind immer noch zwei. Ja, da kommt er Hark schon. now. Schön. A warlock has arrived to study spells within your library. His research will serve your magic well. Restrict him not, though, to his books, for when in battle he may prove formidable with fireballs. It is the witching hour. Curses are half price. Every bookcase in your library will attract another warlock to your realm. Ja. Der geht jetzt von allein, Job Researching geht von allein da rein. Und man sieht jetzt gerade, zack, jetzt hat es schon 4 Plätze. Also mit 3 Reihen mehr hat es 4 Plätze. Wenn ich jetzt da nochmal 3 mache, kann ich noch mehr Plätze machen. Mache ich auch. Gold habe ich jetzt genug. Jetzt habe ich 6 Plätze, das ist okay. Dann will ich noch einen Trainingsraum. Habe gerade keinen Platz mehr, weil das ist alles Stein, den ich nicht abbauen kann. Den mache ich dann da. Machen wir noch ein bisschen grösser. Und immer mit drei arbeiten, das ist das Wichtigste. And now to build a training room. Ja, ich bin dran. Best to make it square and 4 by 4, so that there'll be targets for your creature's training needs. A task well done, but training creatures will cost gold. Ja, es kostet natürlich Gold, also. Aber das ist es wirklich wert. Das ist so etwas vom, so ein wichtiger Raum. Also es sind alle Räume wichtig, aber gleich, der ist recht krass wichtig, finde ich. Los, bringt mir das Gold. Ich will die drei Linien. So. Gut, was machst du? Ja, hopp, Bibliothek. Ah, gut. Und jetzt sieht man da schon. A new species of creature has Die haben jetzt- entered your dungeon. Ja. Die haben jetzt andere Schlafplätze. Jetzt ist noch eine neue Spezies angekommen. Ich nehme an, das sind wieder Goblins. Ja, ist wieder ein Goblin. Der baut jetzt da sein Teil auf und geht dann wahrscheinlich gerade trainieren. Das ist so ein Trainingsfreak. Der will immer stark sein. Ich habe schon vier Warlocks. Kann man schauen, wie schnell das die Sprüche dann erforscht werden. Und A bam. New spell has been researched. Mana is the currency of magic, and it's this you spend each time you cast a spell. Your mana level is shown in green atop the screen. Your land will gradually renew it as it's spent. Ja. Das ist eben das Cast your Mana. New spell to create an imp. So open now the panel Spells and select the imp's head symbol. Then cast it with a click on any land that's yours. Ja. Zaubersprüche kann man nur machen auf das eigene Gebiet. You've made good use of your warlock's studious research. Der hat jetzt keine Lust zum Forschen, der geht auch gut trainieren. Das ist okay für mich, weil die müssen sowieso stärker werden. Imps are creatures born of magic and cost mana to sustain. Ja, sie kostet Mana, also. Okay, stimmt. Je mehr Imps das man hat, desto, nicht, also, desto höher wird da die rote Zahl. Was es mit der auf sich hat, weiß ich nicht. Kommt dann vielleicht auch noch. Goblins, da sieht man am Kreis eben, wie es levelt. Der geht jetzt essen, das sieht man auch am Hündli. Der geht ein bisschen trainieren, sind es schon fünf? Nein, vier. Wieso gehst du nicht forschen, du Siech? You may Egal. Wish to train your warlocks to improve their skills. To do this, drop a warlock in the training. Ja. Eben, ich könnte Your sagen, creatures make good progress. One improves his skill to level 2. A creature can train as high as level 4, but that's the limit. Further skill can only be attained out on the battlefield. Genau, eben, sie können nur bis Level 4 trainiert werden und der Rest im Battlefield oder mit so magischen Gegenständen. Ich könnte jetzt an dem noch sagen, nein, du gehst jetzt. Ah, falsch, nicht gegessen. A new spell Du gehst has been zuerst da rein. Researched. Your warlocks now have studied further, offering you another spell to cast, through which a thunderbolt is yours to hurl against such foolish enemies who dare invade your turf. Gut, eben, sie haben alles erforscht, es gibt nichts mehr zu erforschen, also gehe ich es trainieren. Ganz klar, oder? Jetzt wird mein Gold langsam knapp. Also holt mehr Gold-Imps. Ich habe jetzt 9 Imps. 10 ist eine schönere Zahl. Also, da sieht man auch, 7 sind unbeschäftigt, 4 sind beschäftigt und 0 sind im Kampf. Und da sehen wir noch die Stimmung, wie viel sind am Kämpfen, wer ist was am Machen, da kann man das alles anzeigen lassen. Your dungeon has been breached. Was? Your imps will call your creatures to defend the dungeon heart. They must make sure of its protection above all other tasks. Your imps have found some dwarves. These righteous little pests may stray onto your land. And if they Greift's mir an. Do, destroy them. For that's what they deserve. Bam, Fireballs. Ich könnte sie theoretisch auch noch ein bisschen unterstützen. Paltry dwarfs are now destroyed. Allow your creatures time to rest and eat. When ready, guide them north to find Lord Darius's keep. Genau. Meine Imps haben ein paar Zwerge gefunden, die haben sie jetzt erobert. Wenn ich parat bin, soll ich in den Norden gehen und den Lord Darius vernichten. Aber ich lasse die jetzt zuerst noch ein bisschen trainieren. Da sieht man auch noch das Payday Countdown. Also, wenn das abgelaufen ist, dann gehen alle Kreaturen von mir laufen in die Schatzkammer. Also die habe ich zwar noch nicht, aber laufen da zu meinem Schatz und holen ihren Lohn ab. Wenn sie unglücklich werden, hauen sie ab aus dem Dungeon. Es gibt überall so versteckte Sachen, aber ich glaube, in diesem Level jetzt A nicht left wirklich. Click on your creature picks it up. A right click on claimed land then lets it drop. Be wary, though. Don't drop them too near enemies, for the dropping stuns these beasts a time and makes them vulnerable to enemy attack. Da ist jetzt immer am Weiterforschen. Es gibt auch verschiedene Levels von diesen Zaubersprüchen. Aber ich lasse die jetzt lieber so trainieren da rein. Wenn sie Level 4 sind, können sie das immer noch erforschen. Ah, ich kann nur maximal 16.000 haben im Moment. Dann nehmen wir mal den weg, dass ich da schauen kann, was da noch ist. Und ich glaube, der sitzt schon da. Also, ich warte jetzt noch ein bisschen, lass trainieren. Ganz gechillt. Ah nein, ist nicht. Dann lönt das. Lönt das sein, Impis. Los! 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 Mach schneller nichts! Los, mach schneller nichts! Die leveln natürlich ab, indem sie einfach gehen, go graben. Go graben, Sachen abbauen, dann levelt die Imps zu, aber pff, es bringt eigentlich praktisch nichts. Sie könnten einfach so schneller rennen oder so. Ja. Es sind ein bisschen viele Hühnchen, hä? Ja. Weg mit euch. The time has come for you to face Lord Darius. Tag the flashing tiles. Your imps will tunnel to his keep. Ja. Das habe ich eben ungern. Ja gut, ja, genug stark bin ich sowieso. Also gut, komm, wir holen dann uns. Nein, ich warte noch auf den Payday. Ah, egal. Holet's. Lord Darius's walls are breached. Your forces now must kill his guards and stir Lord Darius himself to come defend his land. Ja, komm. Zauberers.